Tante Tummetott. Nun ist es Nacht. Der alte Bauernhof schläft. Es schlafen alle, die dort wohnen. Der Bauernhof liegt tief im Walde. Vor langer Zeit kam ein Mann in den Wald und rodete ihn und baute dort ein Haus. Wer es war, weiß niemand mehr. Die Sterne funkeln am Himmel, der Schnee leuchtet weiß, es ist bitterkalt. In einer solchen Nacht geben die Menschen Acht, dass das Feuer im Herd nicht erlischt. Auf dem einsamen alten Hof schlafen jetzt alle. Alle. Außer einem, Tomte Tummetott. Tomte Tummetott ist wach. Er wohnt in einem Winkel auf dem Heuboden. Und nur des Nachts, wenn die Menschen schlafen, kommt er hervor. Alt ist Tummetott, uralt. Viele hundert Winter hat er erlebt. Wann er auf dem Hof einzog, weiß niemand. Doch alle wissen, dass er dort wohnt. Wenn die Menschen am Morgen erwachen, finden sie seine winzigen Fußstapfen im Schnee. Aber niemand hat Tummetott je gesehen. Auf leisen Sohlen schleicht Tummetott im Mondlicht umher. Er wacht über seinen Hof. In Scheune und Stall, in Speicher und Schuppen, überall schaut er hinein. Er huscht hierhin und dorthin und hinterlässt winzige Fußstapfen im Schnee. Zuerst trippelt er zum Kuhstall. Dort ist es dunkel und warm. Die Kühe muhen leise. Sie träumen vom Sommer und von der Weide. Tummetott spricht zu ihnen. Wichtelworte raunt er ihnen zu. Viele Winter und viele Sommer sah ich kommen und gehen. Geduld nur, Geduld. Der Frühling ist nah. In den Pferdestall scheint der Mond hinein. Dort drinnen steht der Braune und schnaubt leise. Er träumt von der Wiese, wo er im Sommer trabte. Tummetott spricht zu ihm, Wichtelworte raunt er ihm zu. Viele Winter und viele Sommer sah ich kommen und gehen. Geduld nur, Geduld. Bald trabst du wieder über die Wiese und durch den Wald. Die Schafe und Lämmer schlafen. Sie träumen von Gras und Klee. Als Tummetott durch die Stalltür schlupft, blöken sie leise. Er spricht zu ihnen. Wichtelworte raunte er ihnen zu. Viele Winter und viele Sommer sah ich kommen und gehen. Eure Wolle schützt euch vor Kälte und Schnee. Und die Krippe ist voll mit Laub und mit Heu. Behutsam tapst er zum Hühnerstall. Die Hühner auf den Stangen gackern leise. Sie träumen von Hof und Feld. Tummetott spricht zu ihnen. Wichtelworte raunt er ihnen zu. Viele Winter und viele Sommer sah ich kommen und gehen. Geduld nur, Geduld. Bald schaut ihr wieder auf Hof und Feld. Auf der Hundehütte liegt dicker Schnee. Dort wacht Karo jede Nacht und wartet auf seinen Freund Tummetott. Und Tummetott kommt. Er spricht zu ihm. Wichtelworte raunt er ihm zu. Karo, mein Freund, noch weht dir der Schnee in die Hütte, doch bald wärmt dir die Sonne das Fell.
Im Haus ist es still. Die Menschen schlafen und ahnen nicht, dass Tummetott auch zu ihnen kommt und über sie wacht. Und Tummetott denkt: Viele hundert Jahre habe ich hier über Menschen gewacht, aber noch nie hat mich jemand von ihnen gesehen. Auf Zehenspitzen huscht Tummetott zum Bett der Kinder. Er sieht sie lange an und denkt: Alle Kinder wünschen, mich einmal zu sehen. Doch nachts, wenn ich komme, schlafen sie fest. Immer werden sie träumen von mir. Doch wenn sie erwachen, bin ich schon fort. Tummetott schleicht wieder hinaus. Und am Morgen finden die Kinder seine Fußstapfen im Schnee. Tummetott stapft heim zur Scheune, wo er in einem Winkel auf dem Heuboden wohnt. Dort im Heu liegt die Katze und wartet, dass er ihr Milch bringt. Tummetott spricht zu ihr. Wichtelworte raunt er ihr zu. Ich weiß, du hast Durst. Hier bringe ich dir Milch. Nun trinke und schnorre und schlafe im Heu. Der Winter ist lang und dunkel und kalt. Und Tummetott wünscht sich Sonne und Licht. Er denkt: Viele Winter und viele Sommer sah ich kommen und gehen. Kehrten doch bald die Schwalben zurück. Zöge doch bald der Sommer ins Land. Aber noch liegen Hof und Wald in tiefem Schnee. Am Himmel funkeln die Sterne. Es ist bitterkalt. In einer solchen Nacht geben die Menschen Acht, dass das Feuer im Herd nicht erlischt. Auf dem einsamen alten Hof schlafen jetzt alle. Alle außer einem, Tante Tummetott. Winter und Sommer kommen und gehen. Jahr folgt auf Jahr. Solange auf dem alten Hof mitten im Walde Menschen wohnen, so lange geht Tummetott Nacht für Nacht dort auf leisen Sohlen umher und wacht.